Nicht ihres Lächelns holder Zauber war's Von Friedrich von Schiller Nicht ihres Lächelns holder Zauber war's Die Reize nicht, die auf der Wange schweben, Selbst nicht der Glanz der göttlichen Gestalt. Es war ihr tiefstes und geheimstes Leben, Was mich ergriff mit heiliger Gewalt, Wie Zaubers Kräfte unbegreiflich weben, Die Seelen schienen ohne Worteslaut, Sich ohne Mittel geistig zu berühren, Als sich mein Atem mischte mit dem Ihren. Fremd war sie mir und innig doch vertraut, Und klar auf einmal fühlte ich's in mir werden, Die ist es oder keine sonst auf Erden. Bis dann. Bis zum nächsten Mal.